Rosenkranz zur siegreichen Königin der Welt zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen zu Ehren der Wunde des linken Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Unser Glaube ist am Kreuz Unsere Hoffnung ist am Kreuz Unsere Liebe ist am Kreuz Unser Leben ist am Kreuz Und unser Sieg ist am Kreuz Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Ehre sei dem Vater Ehre dem Sohn Ehre dem Heiligen Geist Durch die unbefleckte Jungfrau Die siegreiche Königin der Welt Jetzt und in Ewigkeit Amen Halleluja Ave Maria Es lebe die siegreiche Königin der Welt Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt deine Macht Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist, durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen, Halleluja, Ave Maria, es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt Deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt Deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt Deine Macht Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt Jetzt und in Ewigkeit Amen Halleluja Ave Maria Es lebe die siegreiche Königin der Welt Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt Deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt Deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt Deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen, Halleluja. Aber Maria, es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt deine Macht Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt Jetzt und in Ewigkeit Amen, Halleluja Ave Maria, es lebe die siegreiche Königin der Welt Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt Zeige jetzt deine Macht Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Heilig, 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 Herrgott der Herrscher, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Heilig, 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 Herrgott der Herrscher, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Heilig, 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 Herrgott der Herrscher, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe, hochgelobt sei der da, kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Sühne Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen den Erschaffer von Himmel und Erden und an Jesus Christus seinen eingeborenen Sohn unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zurecht in Gottes des Allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten Ich glaube an den Heiligen Geist, die Heilige Katholische Kirche, der Gemeinschaft der Heiligen Vergebung der Sünden Auferstehung der Toten und das ewige Leben Amen Vater unser der du bist im Himmel geheiligt werde dein Name zu uns komme dein Reich dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung sondern erlöse uns von dem Übel Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter dem Weib und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der in uns den Glauben vermehre Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter dem Weib und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der in uns die Hoffnung stärke Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der in uns die göttliche Liebe entzünde Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war im Anfang so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit Amen Vater unser der du bist im Himmel geheiligt werde dein Name zu uns komme dein Reich dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung sondern erlöse uns von dem Übel Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme jetzt und in der Stunde unseres Absterben Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria Mutter Gottes Gottes Mutter für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Flamme und in der Stunde unseres Absterbens Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war im Anfang so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit Amen Ewiger Vater ich opfere dir auf den Leib und das Blut die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes unseres Herrn Jesus Christus zur Sühne für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns Durch sein schmerzhaftes Leiden. Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, durch das schmerzvolle und unbefleckte Herz Mariens opfern wir das kostbare Blut und die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seele zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Wenn Jesus uns frei macht, dann werden wir wirklich frei. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns. Jesus, bitte erbarme dich, unser. Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns. Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns. Jesus, heile uns, heile uns, heile uns, heile uns, heile uns. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Bleibt in meiner Liebe. Auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit, um in dir und mit dir einst zu bleiben. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, bitte, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, bitte, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, bitte, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnaden deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Höre Israel. Unser Herr und Gott ist der einzige Gott. Wir bitten dich, hilf der ganzen Welt, dich zu erkennen, zu ehren und zu lieben. Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit, steh uns bei, bitte für uns Sünder. Ihr Allerheiligen, besonders ihr Heilige unserer Heimat, alle Engel steht uns bei, bittet für uns. Heiliger Erzangel Michael, kämpfe für uns. Gnadenreiches Jesulein, Kleinkönig der heiligen Liebe, erbarme dich, unser. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.